Die Erinnerung an seinen seidigen roten Pelz soll sich bitte in mein Gedächtnis einbrennen. Vor einigen Jahren entdeckte ich viele kleine grüne Punkte in seinem Fell, als er nach Hause kam und sich vor der Garage hinlegte. Es waren winzig kleine Kletten und es sah sehr lustig aus. Ich musste an das Sams denken mit seinen Wunschpunkten. Ich wünsche Bert ein leichtes Sterben. Heute